Heute zeige ich dir mein Nummer 1 Vocal Mixing Plugin, das ich fast in jeder Produktion benutze. Hallo, ich bin Martin und auf meinem Kanal lernst du Musikproduktion in Logic Pro. Heute stelle ich dir ein wirklich phänomenales Vocal Mixing Plugin vor, das ich fast in jeder Produktion benutze und mit dem du deine Vocals schön groß machen kannst und auch wunderbar in die Tiefe im Mix bringen kannst, weil es sehr, sehr einfach und intuitiv zu bedienen ist. Und ich habe festgestellt, ich habe es hier auf meinem Kanal auf YouTube noch gar nie vorgestellt. Die Rede ist von iZotope's Vocal Doubler. Wie gesagt, es ist kostenlos und es ist ganz, ganz einfach zu bedienen. Wir hören erstmal in dieses Beispiel hier rein. Ich habe schon ein bisschen die Vocals gemischt. Ich habe allerdings Effekte wie Hall und Delay jetzt erstmal abgeschalten, damit du die Stimme einigermaßen trocken anhören kannst. Life and words fall silent as they wait in the dark. It came for his life, and even through his pain she glimpses a spark. Ja, ich finde, die Stimme klingt so jetzt schon ganz gut. Sie klingt ordentlich und sie sitzt auch schon schön vorne im Mix hinten drin. Aber was du wahrscheinlich festgestellt hast, wenn du dich schon ein bisschen mit Mixing auskennst, sie ist nicht so wirklich in der Tiefe im Mix. Sie steht vor dem Mix, die Sprachverständlichkeit ist gut, aber so richtig tief im Mix ist sie nicht und sie kann auch noch ein bisschen breiter und größer sein. Und dazu nehmen wir jetzt dieses Vocal Doubler Plugin von iZotope zu Hilfe. Das kannst du dir auf der Homepage einfach runterladen. Du musst es dann registrieren, aber es ist definitiv kostenlos. Die Parameter sind wirklich super schnell erklärt. Du hast hier Separation, Variation und du hast hier Amount. Damit kannst du die Intensität des Effekts, den du hörst, einstellen. Und du siehst hier schon, das ist auch sehr schön farblich unterlegt. Und du kannst dir auch nur den Effekt anhören. Du kannst dieses Plugin auch über diesen Pin bedienen. Das ist sehr intuitiv und das würde ich dir auch empfehlen. Gar nicht so sehr hier auf die Zahlen schauen, sondern einfach über diesen Pin bedienen. Dann wird es sehr, sehr einfach und du kannst die Effekte sehr, sehr gut hören. Wenn du den Pin nach oben ziehst, dann separierst du die gedoppelten oder künstlich erzeugten Doppelungen etwas mehr von der Hauptstimme. Und wenn du ihn nach rechts ziehst, dann erzeugst du mehr Pitch-Variationen, also so einen Chorus-Effekt. Lange Rede, kurzer Sinn, wir probieren es gleich mal aus. Wie gesagt, das Plugin ist direkt im Kanalzug jetzt hier drin bei der Sängerin. Los geht's, ich lasse mal Solo grad. In the dark, it came for his life, and even through his pain she glimpses a spark. Weiter. Fight it back and just pretend he will hold you Chorus once effect. Again. Fight it back and just pretend he will hold you once again. Spend a thousand years, but then one day time picks up the prey. And we wonder how we ended it. Also wirklich phänomenal geiles Ergebnis, umsonst und sehr intuitiv zu bedienen. Also auch wenn du noch nicht so lange abmischst, wirklich ein tolles Plugin für dich. Es ist jetzt allerdings so, dass obwohl ich diesen Amount-Regler hier ganz gut finde, dass ich Pitch- und zeitbasierte Effekte immer lieber in einen Aux lade. Und das probieren wir jetzt auch nochmal. Das heißt, ich mache es hier wieder raus und ich habe mir hier schon einen Bus angelegt. Da packen wir es jetzt drauf und in dem Fall kannst du jetzt Effect Only anmachen. Ja, das heißt, wie so ein 100% Wet-Effekt bei einem Hall oder bei einem Delay. Das heißt, wir hören nur den Effekt, du musst jetzt hier nichts mehr verstellen und ich kann ihn jetzt hier über den Bus, wo ist es, Bus 21, kann ich den Effekt jetzt dazu drehen und stelle ihn auf Pre-Fader, damit ich den Effekt auch einzeln abhören kann, um zu kontrollieren, wie viel genau ankommt. Also lassen wir es mal laufen. One day, time picks up the pace. And we wonder how we ended it. Pray, will I survive? Can't let it up, can't let it know what would shatter such pride. Was ich an diesem Plugin auch so liebe, ist, dass es wahnsinnig unauffällig daherkommt. Das heißt, wenn das Plugin an ist, merkst du nicht, dass da irgendwie ein Doubler ist, es gibt keine komischen Artefakte oder sowas, es sei denn, du übertreibst. Aber wenn ich das Plugin abschalte, fällt die Stimme fast in sich zusammen und klingt einfach nicht mehr so gut, so warm und so satt. Besonders gut kommt der Vocal Doubler natürlich in Verbindung mit anderen Effekten, insbesondere wie Delay und Reverb. Das mache ich jetzt nochmal ein bisschen dazu und versuche die Stimme so wirklich schön sauber in die Tiefe zu bringen und schön sauber in den Mix einzubetten. Ich habe hier einfach ein Chroma Verb geladen, das ist Bus 20 und dann noch ein Mono Delay, damit wir so ein bisschen den Slapback Effekt haben. Live
Also ein wirklich beeindruckendes Plugin. Natürlich kannst du mit dem Doubler hier jetzt keine perfekte Gesangsstimme mischen. Dazu gehören auch noch andere Effekte dazu. Insbesondere wichtig ist da immer der Equalizer. Und wenn du noch Probleme hast, den Equalizer für deine Vocals einzustellen, dann empfehle ich dir mein PDF Vocal EQ. Da erkläre ich dir, wie du in 5 einfachen Schritten den Equalizer für deine Lead Vocals perfekt einstellen kannst. Das habe ich dir im ersten Kommentar unten angepinnt. Da kannst du dir es runterladen. Jetzt interessiert mich natürlich noch deine Meinung. Was hältst du von diesem Plugin? Oder benutzt du andere Möglichkeiten, um deine Vocals in die Tiefe zu bringen? Vielleicht ein Chorus-Effekt, ein Haas-Effekt oder ein spezielles Reverb? Das interessiert mich. Schreib mir das mal gerne unten in die Kommentare. Falls du dich fürs Vocal Mixing interessierst, dann interessiert dich vielleicht auch dieses Video. Ich bedanke mich bei dir fürs Zuschauen. Schick dir ganz viele Grüße aus dem warmen Alicante nach Deutschland. Wir sehen uns und bis bald.